Meine Damen und Herren, ich stehe hier bei Jensens in unserer Musik-Ecke und wir möchten Ihnen jetzt zeigen, dass der Andi Borg nicht immer übertreibt, wenn er sagt, oh, das ist so schön und was der alles kann und was die alles kann und hin und her. Ramon Roselli, darf ich dich zu uns her bitten? Ich habe vorher gesagt, wann immer du kannst, singst du. Ich versuche es. Und pass auf, wir haben jetzt eine Prüfung für dich. Wir beide stecken ja unter einer Decke. Und wir haben gesagt, du spielst etwas und wir sind gespannt, ob du es kennst und mitsingst. Live. Einfach so jetzt. Kein Problem. Sag mal, eins, zwei, eins, zwei. Test eins, zwei. Ja, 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 eins, zwei. Es funktioniert alles. Meine Damen und Herren, ein Überraschungslied für Ramon Roselli. Andi, du bist dran. Nein, nein. Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand. Stand by me. Stand by me. Ein schöner Walzer gesungen von Ramon Roselli. Aber. Das gefällt dir, oder? Ja, sehr sogar. Das gefällt mir sehr. Was aber? Aber jetzt bin ich ja gespannt, ob der Jens zum Beispiel was kann, was ich kann. Wollen wir mal probieren? Probier's. Kannst du mir mal F geben, den Ton? F. Warte, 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 warte. F. Habe ich vorher hier hinten gesehen. F. Flick da irgendwo. Ach, du hast es schon vorgegeben. Aber der Jens ist ein Musiker, also das kennst du. Das kennst du. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about the science book. Don't know much about the fringe I took. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Also, ihr ergänzt euch ja völlig. Sehr gut, danke. Der eine singt bloß der andere kann was. Aber, aber, jetzt hätte ich ja noch was. Was? Ich würde dich mal ans Klavier bitten. Nein, ich könnte ja da nicht drüber gucken. Bitte, Andi, bitte, du spielst so gut Klavier. Nein, nein. Ich würde gerne mal, dass du mich begleitest und ich ein Stück singe. Das ist zum Beispiel jetzt gelogen. Nein. Bitte, Andi. Okay. Aber ich spiele nur und du singst, weil ich kann nicht gleichzeitig. Ich bin keine Frau, ich bin nicht Multitasking. Gib mir mal den ersten Tod. Ja. Ja. Ich erinnere mich all mein Leben, wäldin' out as cold as I. Shadows of a man, a face through a window, crying in the night, and I goes into, morgens wenn der Tag beginnt. Und um mich nur Fremde sind. Ein Lachen irgendwo, zerrissene Lieder aus einem Radio. Und schon träum ich wieder von Mandy. Du hast ohne zu nehmen gegeben. Doch ich wollte es nicht sehen. Oh, Mandy. Wie ein Lichtzug hast du in mein Leben. Heut könnte ich dich verstehen. Oh, Mandy. So, jetzt hören Sie wieder was Richtiges. Danke, Andi. Nichts zu sagen. Komm, hängen dir jetzt die Ziermonikon. Eins weiß ich noch. Pass auf, pass auf. Noch eins. Mach das, was wir verheblich haben. Pass auf. Vielleicht erkennst du es. Und wenn du möchtest, singst du mit. Wenn nicht, gehen wir beide auf die Bühne und kloppen uns. Ich bin gespannt. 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 Ramon Rosselli in unserer Jukebox-Ecke. Habe ich Ihnen zu viel versprochen, oder? Der junge Mann kann singen, was er will. Das klingt alles leider gut.